Wind und Sonne reichen in Sachsen locker aus, um bis 2030 den kompletten Strombedarf mit erneuerbaren Energien zu decken. Doch Merkel und Tillich fehlt dazu der politische Wille. Sie setzen lieber weiter auf den Klimakiller Braunkohle. Dadurch müssen Menschen in der Lausitz und im Leipziger Land ihre Heimat verlieren. Eine echte Energiewende geht nur ohne Braunkohle. Dafür setze ich mich ein.